Auch auf die Gefahr hin, mich zu wiederholen. Die 9. Armee muss zurückgenommen werden, sonst wird sie eingekesselt und aufgerieben. Wir müssen sofort... Die 9. Armee wird nicht zurückgenommen. Sagen Sie Bosse, er soll kämpfen, wo er steht. Mein Führer, dann ist die 9. Armee verloren. Wir werden die im Norden und Osten bis an den äußeren verteidigen. Wenn die Sowjets vor Berlin zurückgeschlagen werden, so wäre das ein großes Beispiel. Die ganze Welt würde aufhorchen, weil er durch den letzten großen Einsatz geheiligt wäre. Alles Menschliche, das man heute an uns kritisiert, das wäre dann mit einem Schlag abgewischt. Mit welchen Kräften, mein Führer? Die Gruppe Steiner wird von Norden her angreifen. Die 9. Armee ist nach Norden hin bewegungsunfähig. Die Feindkräfte übersteigen unsere Mannschaften um ein 10-faches. Wenk soll mit der 12. Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen, Richtung Elbe. Dann soll die Armee... Dann entblößen wir die Westfront. Haben Sie noch Zweifel an meinem Befehl? Ich habe mich klar genug sich meinen Befehl zu widersetzen. Mein Führer, wenn es in Berlin zur Schlacht kommt, wir werden kämpfen bis zum letzten Mann. Aber wir müssen noch da... Verräter! Mein Führer, bei allem gebotenen Respekt gestatten Sie die Frage, was soll aus den Frauen und Kindern werden, den Tausenden von Verletzten und den Alten? Wir können jetzt keine Rücksicht. Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die... Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbringen... Nicht als Feiglinge! Verräter! Geschmeiß des deutschen Volkes! Sie ist ruhig! Jahrelang hat das Militär meine Aktionen nur behindert! Es hat mich jeden nur erschüttert! Von Jahren alle höheren Offiziere! Ich war nie auf einer Akademie. Und doch habe ich allein ganz Europa erobert. Und jetzt das. Ja, ich hatte recht, ihn nicht in meine Pläne einzuweihen. Mein Führer, Wird das alles in Ordnung kommen? Wie kann er erfahren, mit der Handlungsunfähig werden? Es bleiben im Raum. Von allem Anfang an! Dieser verraten! Fragen worden, deutsche Volke! Aber alle dieser Verräter werden bezahlt! Dafür müsste man ihn an die Wand stellen! Mit ihrem eigenen Blut werden sie Sie werden das saufen in ihrem eigenen Blut!